Jimmy ist in den Brunnen gefallen. Nein, er ist gesprungen. So riecht es, wenn die Hoffnung stirbt. Ein Sommerduft für Mutige, Traurige oder die es noch werden wollen. Eine emotionale Achterbahnfahrt und Katharsis. Kalt, metallisch, rostig, erdig, nasser Stein, ein bisschen muffig. Melancholie, einnehmend, fast schon umarmt. Und tröstend, weil so bekannt. Man kennt sich hier in der Traurigkeit.